Vater Morgana von Theodor Fontane Es irrt der Mensch auf des Lebensmeer. Ein fadlos-ratloser Schiffer umher, er sucht das Glück in Süd und Nord. Und findet's nicht hier und findet's nicht dort. Da naht ihm, wenn er verzweifeln will, die Hoffnung. Die Vater Morgana still und spiegelt ihm noch am Grabesrand. Einen Hafen des Glücks. Ein Wunderland.